Schau dir mal diesen leckeren Auflauf an. Hackfleisch mit Süßkartoffeln. Super saftig und so lecker. Da läuft dir das Wasser im Mund zusammen. Ja, und mit meinen Tipps, die ich dir gebe, geht das noch schneller. Einfach und schnell. So kannst du ein Speedy kochen und es macht richtig Spaß. Und deine Familie wird sagen, wow, wie hast du denn das gemacht? So, dann fangen wir mit dem Speedy an. Jetzt habe ich hier etwas Öl, das ich in den Topf unten reingebe. Und den Speedy habe ich jetzt auf Anbraten eingestellt. Nachdem das Fett jetzt heiß geworden war, also das Öl da drin, kommt jetzt mein Hackfleisch dazu. Das ich jetzt erstmal so in kleine Stücke drauf verteile, damit ich es dann besser auch anbraten kann. Also ich habe es jetzt auch erstmal getestet, ob das heiß genug ist, aber du siehst, das brutzelt schon schön. Jetzt kann das ganze Hackfleisch da entsprechend reinkommen in den Speedy. Ja, und hier kannst du jetzt sehen, wie kräftig das in den Speedy drinne brät. Ja, ich habe hier eine sehr große Süßkartoffel, die ich jetzt erstmal in der Mitte durchschneide und teile, weil so viel von der Süßkartoffel brauche ich jetzt gar nicht. Nachdem ich die dann geteilt habe, habe ich jetzt hier meinen Sparschäler und dann schäle ich jetzt erstmal die ringsrum meine Süßkartoffel. Und dann habe ich meinen Sparschäler so Streifen abgeschält, damit die Süßkartoffeln recht dünne Spalten, Streifen hat. Das kann ich dann besser verarbeiten und das ist jetzt der große Vorteil. Dadurch, dass ich die Süßkartoffeln jetzt so schmal geschnitten habe, haben die überhaupt nicht mehr so lange gebraucht. Also das ist jetzt ein großer Tipp. Wenn es schnell gehen soll, nimm einen Sparschäler, schneide die Süßkartoffeln so in schmale Streifen, schmale Stifte. Ja, es ist nicht ganz so leicht immer, aber es hat sich gelohnt. In der Zubereitungszeit zum Schluss, es war bedeutend kürzer, als wenn ich die Süßkartoffeln jetzt in Würfel gemacht hätte, da hätten die bedeutend länger gebraucht. So, die letzten Schnitte noch. Mein Sparschäler muss ich auch wechseln, der andere hat den Geist gegeben. Das ist mir leider kaputt gegangen dabei, mit denen ging es dann doch etwas einfacher, etwas besser. Jetzt habe ich mir überlegt, die Süßkartoffeln mit dem Messer noch etwas kleiner zu schneiden, weil ich wirklich so kleine Stückchen von den Süßkartoffeln habe. Ja, und nebenbei brutzelt in meinem Speedy schon mein Hackfleisch fröhlich vor sich hin, hätte ich beinahe gesagt. Ja, jetzt habe ich hier Tomatenmark. Na, ich hatte etwas Tomatenmark nach oben drüber. Dann habe ich jetzt hier Kräuter de Provence. Und den würze ich das jetzt auch noch kräftig mit. Mit einer Silikonspachtel wird das Ganze jetzt gut berühren, also gut durcharbeiten, sodass mein Tomatenmark und meine Gewürze überall das Hackfleisch gut verteilt sind und das dann so entsprechend weiter brutzeln kann. Also das Ganze arbeitet so richtig schön durch. Je besser das durcharbeitet, desto besser wird das auch entsprechend schneller gleichmäßig. Mein Hackfleisch ist jetzt genug gebraten und jetzt kommt mein Süßkartoffelschnitz noch mit dazu, entsprechend in den Topf jetzt rein. Und dann arbeite ich das Ganze jetzt mit einem Spatel gut durch, sodass das richtig schön verteilt ist und dass das da drin jetzt noch etwas weiter brutzeln erstmal. Dann würze ich das nochmal etwas nach mit meinen Kräuter de Provence. Nochmal gut durcharbeiten alles. Und du siehst, wie wunderbar sich das da in dem Speedy drin braten lässt. Also du brauchst keinen extra Topf oder irgendwas, dann keinen verspritzten Herd, weil was du löscht nachher den Topf ab und dann bist du fertig. Mehr ist das nicht. Und der Topf lässt sich ja wunderbar einfach rausnehmen. Du kannst ja entweder in die Spülmaschine reinpacken oder bei Hand spülen. Ich spüle meistens bei Hand, weil das ist echt nicht viel Arbeit. So, jetzt habe ich hier noch Gemüsebrühe, die ich vorbereitet hatte. Das waren ca. 500 ml Gemüsebrühe, die packe ich jetzt noch mit da rein und lasse das mit der Gemüsebrühe dann nochmal aufkochen. Also nochmal gut durchkochen, das mal gut umrühren. Und jetzt mache ich den Deckel zu und lasse das beim geschlossenen Deckel weiter brutzeln.
Ja, es ist fertig, ich kann es rausnehmen. Jetzt habe ich das Ganze hier rausgeholt und habe das in meine Auflaufform reingegeben, weil ich will das ja nachher entsprechend noch mit Käse überbacken. Und da hole ich jetzt einfach jetzt hier aus dem Speedy, aus dem Topf, ganz einfach leicht raus. So, die festen Stücke sind alle so weit rausgekommen und die Soße habe ich mal separat noch abgefüllt nachher. Ja, im nächsten Schritt habe ich jetzt hier Gouda-Käse, den ich jetzt etwas hier mit meiner Reibe reiben muss. Ich hatte keinen Reibekäse mehr da, deswegen habe ich es jetzt auf diese Art und Weise mit dem Käse zubereitet und in Stücke gerieben. Und jetzt verteile ich meinen geriebenen Käse auf meine Auflaufform, dass ich das dann nachher entsprechend auch mal in den Speedy reintun kann. So, den Speedy hatte ich kurz sauber gemacht, den Topf, die Crispplatte unten rein und jetzt kommt meines oben drüber. Speedy vom Menü Airfree, also Heißluft frittieren, 180 Grad und 12 Minuten. So, die Zeit ist rum, mal nachschauen. Mal gucken, wie es ganz geworden ist. Ich habe jetzt hier so meinen Silikonspatel, mit dem ich das hier leicht vom Rand mal jetzt ablösen, dass ich noch schauen kann, wie das Ganze jetzt auch von der Konsistenz ist. Aber das sieht gut aus und ich kann es jetzt, hier habe ich so einen Spezialhalter, mit dem kann ich das wunderbar jetzt rausholen, weil die Glasschale hat auch. So, das ist jetzt diese Bratensoße, was ich dir vorhin erzählt hatte, die im Speedy-Topf, die ich jetzt da rausgeholt hatte nachher, und die kommt jetzt in so ein Glasschälchen jetzt hier rein und dann kann ich das da wunderbar verschließen und kann das in den Kühlschrank stellen und kann die dann nachher wieder verarbeiten. Wenn ich mal ein Gericht habe, wo ich nicht so viel Soße habe, dann habe ich immer wieder hier einen Vorrat, das ich einfach verwenden kann. Das sind so eine kleinen Tipps oder kleinen Tricks, wie ich dann immer wieder mir Vorrat schaffe oder wie ich dann arbeite. So, das Essen ist fertig und schau, das ist doch richtig lecker geworden, richtig toll geworden. Und so kannst du ganz einfach und schnell im Speedy ein komplettes Menü, ein komplettes Essen zuzubereiten. In diesem Fall war das hier Hackfleisch mit Süßkartoffeln und dadurch, dass ich die Süßkartoffeln so klein geraspelt hatte, war das Gericht viel schneller fertig, als wenn ich die Süßkartoffeln hätte erst noch vorkochen müssen. Dann hätte das alles länger gedauert und so hast du ein schnelles, ein einfaches, leckeres Gericht im Speedy zubereitet.